1991 war ein Song rausgekommen, der mein Leben völlig auf den Kopf gestellt hat. Es hieß später, der Song sei die Hymne einer Generation von beziehungsgestörten Melancholikern. Das war natürlich völliger Quatsch. Ich hatte den Song für Saskia geschrieben, weil ich verliebt war. Woher kennst du Lorman und Nils? Die beiden da. Welche Idioten von zu Hause? Paule, das ist Michael Lorman. Der hat gerade die Visions aufgemacht. Wenn aus dir irgendwann mal was werden soll, dann musst du dich ein bisschen informieren, wer hier was zu sagen hat und wer nicht. Das gern, der hier ist für Dating. Guck mal hier, die sollen geil sein. Nirvana. Smells like Teen Spirit ist von mir. Cobain muss das von meinem Demo geklaut haben. Ich war's. Der Song ist von mir. Wir tätowieren diesen Typen eine Kontonummer auf den Schwanz, dann wird er schon wissen, was zu tun ist. Du bist neu hier. Ich bin Tolle. Paul Thomas. Wenn Nirvana fertig gespielt haben, bring ich Kurt Cobain um und fahr nach Hause. Und du? Wer seid ihr denn? Lorman, Michael, Wischens. Ah, was war das wieder für eine geile Show? Weißt du, was hier los ist, wenn die gegen dir nicht auftreten können? Ladies? Aber ich meine, wie viele Chords kann ich in den Riffen setzen? Shut up, Kurt. Ich bin schlapp. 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 Ich bin schlapp.